Ah, da ist ja wieder der FP-Gefangenerentner. Was? Was soll denn der Scheiß? Lass das Auto stehen! Komm sofort zurück, bist du dein Wahnsinn! Lass mein Auto stehen! Oh. Ups. Entschuldigung? Entschuldigung? Tut mir leid, das war das falsche Auto. Ich muss jetzt los, ne? Ist das dein Herz? Zieh deine! Bezieh dich, du dumme...